darf ich vorstellen, die Taube kam gestern und sitzt jetzt hier erstmal auf dem Handtuchhalter, weil sie sich da gerade wohlfühlt, während ich ihre Box gerade neu gemacht habe. Die ist gestern in die Werkstatt von einem jungen Mann, der eigentlich in seinen Geburtstag reinfeiern wollte, geflogen oder gelaufen, ganz selbstverständlich, so nach dem Prinzip, ich wohne ja hier, und hat sich auf seinen Schrank gesetzt, um dort zu schlafen. Ist extrem schlecht ernährt, der Kleine, die Kleine, wie auch immer, man weiß es nicht. Aber kann fliegen bisher. Sieht jetzt noch nicht so gut aus, aber wir gucken mal, dass wir sie durchkriegen.